Also ich glaube, dieser Rauchmelder hier ist das Feindbild Nummer eins der Deutschen. Es hat nämlich nicht nur diese ganz normalen Raucherkennung-Funktionen, es hat auch eine Flammenerkennung, aber das ist nicht das, was die Leute daran hassen. Hier ist eine eingebaute Kamera und die hat eine Funktion. Wenn ich den programmiere, diesen Rauchmelder, könnte ich einstellen, dass eine Handyerkennung stattfindet. Das heißt, jedes Mal, wenn jemand sein Handy rausholt, dann soll es einen Alarm geben. Also einen richtigen Alarm aus dieser Sirene hier raus, die hier mit eingebaut ist. Eine Handyerkennung, war wirklich Datenschutz, Feindbild Nummer eins, würde es in Deutschland natürlich undenkbar. Schreibt mir gerne mal, wie sehr ihr diesen Rauchmelder hasst.